Hi! Willkommen zu Just Dance 2016! Warte, wir brauchen die Brille! Hallo und willkommen zu Just Dance 2016 mit Swaggy Just Dance-Brillen von der Gamescom. Ich hoffe, ich sehe dadurch überhaupt was. Das sieht bestimmt auch toll aus mit meiner Brille drüber, ja. Und wir spielen jetzt Brun die Sway und Julia ist mit dabei! Ich habe sie mir extra dazu geholt, weil sie mich sonst nicht fertig macht. Und ich dachte mir, wenn sie das jetzt blind spielt, dann macht sie mich nicht mehr fertig. Und natürlich mit unserer Arschcam dabei, wie immer. Dieses Mal habe ich noch blind gespielt. Stimmt nicht, du lügst. So, let's go. Oh Gott, ich werde diese Brille nicht sehen. Wer bin ich jetzt nochmal? Warte, ich bin die Tüsse, ne? I was young, we're among superstars. Psch, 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 psch. Was? Oh nein, ich bin falsch rum. Oh Gott, ich kann das wieder nicht. Was? Weow, weow, psch. Moment, warte, warst du nicht eigentlich links von mir? Ja. Warum tauscht wir nicht? Fliegender Wechsel. Du, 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 du. Ich kann den Text nicht lesen, weil ich durch diese Brille nicht sehe. I'm beautiful in my way, cause God makes no mistake. I'm on the right track, baby I was born this way. Wo? Was? Ach nee, ich muss mich gar nicht drehen. Gut, dass ich eher gucke, wie du tanzt, als die Figuren. Ich gucke irgendwie die ganze Zeit, wie du tanzt. Be a drag, just be a queen. Just be a queen. Wo? Don't be, don't be, don't be. Ich krieg schon keine Luft mehr. Be a weow, weow, psch. It's not the same. Oh. Hey, hey, hey. Du, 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 du. Hilfe. Psch. Nein. Oh, voll verkackt. Cause God makes no mistakes, I'm on the right track. Scheiße. Psch. Oh nein. I was born this way. Hilfe. Nein. Cause baby, you were born this way. Du, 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 du. Psch. I'm on the right track, baby. Born this way. Yeah. Oh, du hast schon wieder gewonnen. Das ist doch nicht wahr. Ach, come on. What's good? Okay, dann müssen wir wieder tauschen. Das schreit einfach nach 80s. Oh, nein, nein, nein. Ich fühle dich. Vor allem, die hat einfach... Da müssen wir wieder tauschen. Die hat mega den juicy ass. Und ich habe einen Flamingo. Oh, okay. Dafür habe ich einen juicy ass. Okay. Warte, ich bin noch nicht da, oder? Ah, guck mal, ich komme aus der Kabine. Wee. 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 Was ist das für ein scheiß Lied? Wee. Wee. Was? Wee. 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 Was so? Wee. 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 Nein, Hilfe. Ich bin raus. Ah. Was? Nein, ich bin falsch. Wee. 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 Scheiße, was tut die da? Okay, das habe ich gerade noch so. Oh, das war Spaß. Ananas. Wee. Wee. Ganz viele Ananas. Ananas. Und Kiwis. Boah, ich bin ganz aus dem Lied rausgebracht, einfach weil ich die ganze Zeit nur auf die Kiwis Guck. Ich verstehe ganze Porn, Porn, Porn. Was? Porn, Porn, Porn. Wuh. Ha. Yeah, yeah, yeah. Ha. Ha. Was? Was? Ja. Wee. Wee. Hallo, willst du mich verarschen? Nein, ich mache das nicht. Ich werde dich nicht alleine machen. Just do it. Chuuu. Chuuu. Boys, boys, boys. Chukka, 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 yeah. Wow. Boys, boys, boys. Gott, das ist die Scheiße. Oh. Mann. Hör auf zu gewinnen. Hör auf. Lass es. Ich mache das nicht mit Absicht. Das klingt echt glaubwürdig. Nein, hier ist kein Band. Da muss ich mich ja bewegen. Ich bewege mich schon genug. Sorry. Oh ja. Was? Oh ja. Ja. Indem du verlierst. Bitch. Good day. Heute nicht. Julia ist gemein zu mir. Nein. Ist gemein. Oh ja, jetzt habe ich dich abgelehnt. Jetzt hast du den Start nicht mitgekriegt. Pip, sip, pip, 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 pip. Irgendwie ist das Instrumental ganz geil. Chache. Was? Sicher, das ist das Lied? so hat er das von denen ja gesagt was ist einfach so krank oh mein gott hottocks mit gesichten Gesichten. Ja, das stimmt. Hey! Oh Mann! Was? Aus den Tassen! Lass den Wasser heben! Oh Gott! Wau, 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 wau! Ja! Warum hat der Hund keinen Gurken auf seinem Gesicht? Das gete ich nicht! Ich möchte nicht so tief runtergehen, ich kann nicht! Vor allem sehen dann alle meinen springenden Arsch in der Arschkirche! Oh Gott! Hilfe! Hilfe! Was ist das? Ernsthaft? Du kriegst auch noch eine Yeah-Pause, obwohl du umgefallen bist und ehrlich dich! Das ist echt nicht fair! Warum wünschst du? Hey, warum? Du gewinnst doch oder nicht? Ah, schon wieder zurück! Eben hab ich gewonnen! Oh Mann! Da hast du mich überholt! Warte, dreht der sich nicht? Nein! Das ist echt vorwurrend! Mann! Ist der echt so? Ich glaub, ich brauch gleich ein Handtuch! Hey! Oh, Julia! Jetzt hör doch auf! Diese Yeah-Posen! Im Endeffekt gewinnst du nur wegen den Yeah-Posen! Hilfe! Okay! Ja! Two types of people in the world! Was? Was? Observe? Ach so! Woah! I call the shots shots shots! Yeah! High and I put on a show! Warte, wo geht's hin? Die tippelt irgendwo ganz komisch hin! Spotlight, I'm here and I'm ready to play! Break? Blame? Ach ja! Tippie, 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 tippie! Was? Was macht ihr da? The circus! The circus! Geil, ich bin die Peitschentusse! Love it! Lauf, tippie, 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 tippie! Gotta be ready, how don't you feel the same? Hilfe! Ah, ah, aha! Wey! Psch! Ah, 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 aha! Bam! Jetzt hab ich die Yeah-Pose! Yes, let's go! Was? Hilfe! Ah, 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 aha! Wie das auch Yeah, stell mich die ganze Zeit in den Vordergrund! All eyes on me in the center of the ring, just like the circus! Ich kack mich auf! Hallo, du gewinnst wieder! Was soll denn das? Ich kack mich auf! Hör auf! What you can do! Als Kind fand ich Britney Spears nie leidens. Was? Gerade als Kind fand ich Britney Spears immer voll geil! Ich bin einfach die Peitschentusse! Jupp! Ich war mehr so Metallica! Was? Ich nie! Stell dir vor, so eine Dreijährige, die schläft tatsächlich zu Metallica ein! Oh! Ich stand auf deinem Fuß am Ende! Bester Endmove! Einfach auf Judas Füße springen! Das tut auch nicht weh! Nein! Hör auf die neuen Schuhe! Cheater! Ja, ist echt so! Ich zerstöre immer deine neuen Schuhe, fällt mir grad auf! Auch als wir zusammen das Musikvideo gedreht haben, hatte sie auch gerade neue Schuhe! Und wir sind in das Matschfeld draußen gegangen! Und dann waren die Schuhe nicht lila, sondern braun! Gut, dann würde ich sagen, das wär's für diesen Part! Ich hoffe, es hat euch gefallen! Ich fänd's sehr funny mit Julia, aber wir machen noch einen zweiten Part! Okay! Also seht ihr das wahrscheinlich nächste Woche oder vielleicht in ein paar Tagen! Mal schauen! Also, bis dann! Und helf an! Tschüss! Bis dann! Also, ich schwitze zwar nicht, aber... Warum schwitzt du nicht und ich schwitze? Ich weiß es nicht! Fang jetzt gefälligst an zu schwitzen! Ja! Ja! Ja!